Bist du verstimmt? Yippie yippie yay! Hi! Yippie yippie yay! Yippie yippie yay! Yippie yippie yay! Hi! Hier ist euer Paul. Ich hoffe, es geht euch gut. Heute, das hat letztes Mal so gut funktioniert mit dem Fragen- und Antwort-Video, mache ich einfach nochmal ein neues. Ja, fangen wir direkt an mit der Frage des Tages. Ich habe mich wirklich sehr amüsiert. Hatra TV, der sonst auch immer sehr coole Kommentare schreibt, hat dieses Mal geschrieben: Hallo, eigentlich wollte ich dir auch so eine schlaue Frage stellen, aber ich habe keine Ideen. Darum das hier. Magst du Fleisch? Isst du Fleisch? Welches ist dein Lieblingsfleisch? Liebe Grüße, Hatra. Ja, ich liebe Fleisch. Gestern Abend habe ich noch, was war das? Rind gegessen, genau, Rind. Und mein Lieblingsfleisch ist ja so ein Rindsteak, das ist einfach geil. Sarah Becker fragt, wie bist du eigentlich darauf gekommen, mit YouTube anzufangen? Lustigerweise wirklich durch den Abi-Song. Also wir haben, bei Kumpels, ich habe bei einem Kumpel den Abi-Song gejammt und wir hatten dann diese Video-Idee und dann haben wir das Video gemacht und auf YouTube gestellt. Also so ist das quasi das Ganze entstanden und dann habe ich auch Spaß gefunden, auch solche Geschichten wie hier zu machen und das ist irgendwie ganz lustig. Karofino, ich hoffe, das ist richtig ausgesprochen, fragt, spielst du auch Gitarre oder andere Instrumente? Du bist verstimmt. Nee, ich kann nur 2 Akkorde spielen. Und der zweite war falsch. Warte, der geht so. Ah, das ist schon mal besser. Aber die klingt trotzdem nicht gestimmt. Nee, ich kann nur 2 Akkorde Gitarre spielen, nicht wirklich. Aber ich finde, Gitarre ist ein richtig geiles Instrument. Ich wollte es eigentlich immer mal spielen, weil das finden die Mädels auch besonders cool. Wenn man so am Lagerfeuer sitzt und dann mit einer gestimmten Gitarre seiner Lieben irgendeinen Song spielt. Das kommt immer cool, weil ich als Keyboarder, ich kann ja nicht immer mal ein Keyboard mitschleppen, das kommt ja nicht so. Aber als Gitarrist, also ein Kumpel von mir spielt Gitarre und ich beneide den total. Ne, weil der nimmt dann immer die Gitarre mit, der hat die auch nach Sizilien mitgenommen. Also wenn ihr euch angucken wollt, wie wir auf Sizilien ein bisschen gejammt haben, den Sizilien-Vlog, natürlich euch in die Beschreibung. Und ich war immer total neidisch, als der dann immer die Gitarre rausgepackt hat, ganz cool, Bierchen, zack, und los geht's. Nee, ich kann es leider nicht. Finja Tiedemann. Ich feiere übrigens eure Namen, weil ich ganz oft echt richtige Probleme, ob ich das richtig ausspreche. Und ihr müsst das auch schreiben, wenn ich es falsch ausspreche. Ja? Dann mache ich das nächste Mal das Ganze richtig. Fragt, hey Paul, mich würde interessieren, ob du in der 3. Staffel Herzensbrecher wieder dabei bist. Würde mich sehr freuen. Ja, lieber Finja, das geht diese Woche los. Da freue ich mich auch total. Ich bin auch wieder dabei. Und ich bin auch sehr gespannt. Ja, das wird bestimmt super. Da halte ich euch natürlich auch auf dem Laufenden, wann das Ganze dann zu sehen ist. Der Crazy Gamer. Crazy ist er da, wo man ihn braucht. Oh. Fragt, ich habe eine Frage. Gut. Was machst du denn eigentlich mit deinem Abi? Wo willst du denn arbeiten? Also nach dem Abi möchte ich das weitermachen, was ich eigentlich gerade mache, ne? Musik und Schauspielerei. Und ich bin gerade auch fleißig an neuen Songs am Schrauben und da wird es dann bestimmt auch bald wieder ein neues Musikvideo geben mit Selfie-Stick. Da werde ich euch natürlich auch auf dem Laufenden halten und halt auch Schauspielerei weitermachen. Ich gehe jetzt auf eine Schauspielschule in Köln und genau, also das ist so mein Plan und ich würde mich freuen, wenn das dann auch funktioniert, genau. Ja. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da und wenn ihr mehr von mir sehen wollt, wenn ihr Wünsche habt, dann schreibt es fleißig in die Kommentare und abonniert mich, da würde ich mich auch sehr drüber freuen. Ich wünsche euch einen schönen Resttag, eine schöne Restwoche. Wir sehen uns nächste Woche. Macht's gut. Bis bald. Euer Paul. Ciao. Ach, das wirklich was wird heute.